Kader so ziemlich komplett, du den einen oder anderen gut auch noch nicht 100%, dass die Leute draufstehen und noch nicht sicher sind, ob die wirklich dabei sind. Nee, so oft der Luin sich verletzt oder so sich in der Besatz, aber Polaris menges Wissens nur auf alle Fall sind sie alle fit, bis auf alle Fall auch wir kennen Situationen, die auch in Russland, was ich hatte, die macht uns noch am Telefon. Nee, das ist aber geplant, dass sie alle kommen. Und ich gehe auch davon aus, dass das alles so normal ist. Muss man kicken, du noch irgendwas geklärt, die steht du schon genau fast, wie das wird auflaufen. Gibt es noch Probleme? Nee, also ich gehe davon aus, obwohl Haut Vision nie was nur was. Wir sind in einer Welt, die komplett verreckt ist. Wie gesagt, man hat wohl gebucht, dass geplant, dass die Kiki eine Sonde nach Lützeburg kommt. Und ich bin davon aus, dass das so wird geschehen. Das sind noch nicht die einzigen Internationalen, die in Russland Fußball spielen. Bei ihnen sind auch holländische Internationale da laufen. Also wir sind nicht die einzige Nation, die Musikspieler von uns rekrutieren. Wie kann man da flyer? Also wer könnte erinnern? Kiki ist geplant, die bei Istanbul auf Lützeburg. Wie schwer ist aktuell die Situation mit all den Spielern, die Kiki nur nach Duas, respektive Hilbrüder, die rausgekommen sind aus der Ukraine? Wie schwer ist die ganze Kader zu gerieren und noch, ich meine, die Hugo schon sehr bis gemacht, dass schon am Kopf, wo viel sich drauf spielt. Ja, das ist ja schon 14 plus minus hier. Also ich meine schon, am Anfang werden sie, ich meine nicht mehr, sie werden am Anfang plötzlich affektiert, dann aber für allem froh, wie sie raus werden, wenn man die Weekend ganz viel Telefon gemäht tun, sie stunden am Stau, sie haben Sachen gesehen oder Leute gesehen, wo kein Mensch froh ist, wenn man das Lied gesehen. Wenn der Mann muss an den Krieg gehen und die Frau, was man kennt, gehen in ein anderes Land. Ich meine, man kann das auch gut vorstellen, ich sehe auch Bilder im Moment ein bisschen. Durch die Welt geht das natürlich für jeden vom menschlichen Standpunkt her eine Katastrophe. Und natürlich viel, die mit den Leuten machen, die den Jungen und das gesehen, die nehmen 24 Stunden auf der Grenze, für rauszukommen. Nachdem es dann 8 Kilometer bei der Grenze gegangen ist, dann darfst du 24 Stunden da warten. Wo es dann natürlich in Zweifel kannst du merken, komm ich raus, komm ich nicht raus. Ich meine, ich kann das auch gut vorstellen, was das natürlich mal denken muss. Wir waren glücklich, dass wir sie rausrekruten, dann noch einmal Plötzlich rekruten. Natürlich war das nur die letzten, was soll ich so, 3 Wochen ein bisschen mehr Arbeit für uns alle gut, weil wir müssen das Ganze organisieren, wie sie lokal sportlich dann so gut enkadriert, dass sie auch für die Matches, die kommen, dass sie da bestmöglich präpariert sind. Und da tun wir die Medien mittlerweile, sie selber im Job vom mentalen Bereich schon dem nächsten Fokus, okay, was das noch möglich ist. Für mich sportlich, nicht so sportlich, das ist ihr Beruf. Wo fand ich eventuell in meinem Arbeitgeber, dass sie die Gedanken, die sie holen, natürlich ein groß, denke ich auch viel Frieden, eine große Motivation auf die Matcher, die auch kommen. So dass dann ganz oft da ein Bereich ist, und ich meinte, der Sport, den ich von dem Lied, den so erlebt, den ich kann davon auflenken. Und dafür meine ich, dass noch die Leute Jungen hauptsächlich dann ganz froh sind, für die Menschen zu spielen. Den Diogo Pimentel ist an Dänemark an der 2. Liga, hast du die Liga schon nachschätzen, wie steht der Parapolo sportlich zur BGL League? Ja, so in der Liga nicht so nicht viel, also ich habe nicht live gesehen, just die Bilder, die ich eben von der Tele, von den Videos, wo ich kann gucken. Denke nicht, dass es nicht so weit aus der Face ist, von dem was BGL mit zu springen. Das ist vielleicht ein bisschen mit Tempo dran, das ist vielleicht noch ein bisschen mit Athletik dran. Wenn du ein richtiges Spiel zu machen, ich sehe immer gerne live den Match, wir können ein richtiges Spiel zu machen. Das ist das Gefühl, was ich schon
von dem was ich geguckt habe von ihren Matcher. Das sicher Matze springt, dass das professionell ist, der artistische Turnier, da denke ich Präparation und noch dann eine andere Mentalität Matze springt, der Fokus just eben auf das sportlich ausgelöst ist, wobei hier im Land, was auch normal ist, so viele Leute, die schaffen gehen, das heißt, da kommen andere Probleme, wenn man dann den ganzen Zyklus und Rhythmus an Präparation von den Matchen an. Was natürlich alles nicht unbedingt den positiven Einfluss auf die Performance oben da. Ja, das ist etwas Positives. Ich denke noch nicht, dass es beim Jogolo den ultimen But ist für zu jammer. Gut. Jammer, ich muss immer nur gucken, zu bleiben, wenn das am Anfang ein Gitarre ist, für vielleicht nur ein bisschen weit gucken zu. Was sind konkret deine Erwartungen, die zwei Matcher, die kommen in den nächsten Freitag hin? Aber noch denke speziell am Anfang von den nächsten Matcher mal starten und dann noch für die Strupp Bosnien-Herzegowina. Schön schon zum Deal gesucht. Es sind mehr Aspekte. Ich denke, dass es für die junge Spielzeit zu gehen, die da vielleicht noch mal haben. Das ist auch eine Plattform, so nicht immer am Raum für auch verschiedene Junge sich zu präsentieren. Weil man auch Scouten, nur sind die gucken, alle Mulo, die aus der Ukraine, die neu verreisen. Ich kann mir vorstellen, dass man die Situation für den Laurent zu Rotterdam, obwohl er noch Kontrakt hat, wenn diese bleibt, dann kann man ja nicht zufriedenstellen. Und ich weiß dann nicht zufriedenstellt, dass er zeitlich beschränkt spielt. Das ist eine Möglichkeit für sie, für sich stärker zu reisen. Für Eislo als Equipe oder für mich als Trainer, also natürlich für das Ländermatch probieren sicher die Matcher zu gewinnen, aber auch probieren sicher von unseren Animationen, offensiv, defensiv, vielleicht verschiedene neue Sachen auszuprobieren. Die Organisation vielleicht ein bisschen anders, vielleicht noch ein bisschen mehr variabel zu gehen. Dafür müssen wir nicht umgehen. Und wie gesagt, einzelne Spieler zu sehen, Spielzeit zu sehen, aber wie, ja, man hat auch 5 Meter nicht rumgesehen, all die Automatismen, die man hat, sind sie noch da, obwohl ich der Meinung bin, dass man das kann relativ schnell zurück aus bei den Jungen. Ja, das sind so einfach Menge Ziele für die Jungen. Und das natürlich Resultate bei mir. Spielen zu Nationen. Ich denke, dass Nordirland vom Gegner auch vom Football diese Spiele können ganz nur in Irland drüben. Nordirland auf Augenhöhe, so wie die Deutschen so für mich. Wenn du die Würfel zu ihrer Seite gefällt, ja, probieren wir das auch. Aber was Resultate bleibt, die Würfel einfach auf euch Seite fällt. Und dann ab Bosnien, wenn eine große Fußballnation ist, die auch ganz stark Individualitäten und die Momentmänglisch oder war für die letzten Matches relativ schwer geduld und beim Kollektiv umgelangt. Also ganz oft das Problem von den Nationaltrainern. Wir waren 5 Meter zusammen, dafür ganz schnell einen starken Kollektiv zurückzufahren. Das für mich stellt sich ein Ziel an, ich meine, das ist ein Problem bei den Bosnien war. Die den Match sich noch nutzen für erfolgreich zu gehen, aber für das Kollektiv sich weiterzuentwickeln. Also nice für ihnen, ja, dort Leben schwer zu machen, auch für das Publikum, die dann du hast, für den dabei seid. Du hast schon ein paar Mal angesprochen, dass durch die Situation wie das ein paar Spieler im Moment keine Spielzeit will. Das hat von vielen als Trainer, dass vielleicht schon beim Training der Konkurrenzkampf mehr stärker, mehr größer an der Hoffnung eben für mehr Spielzeit im Moment an den 2 Matcher zu kriegen, um sich dann eben Scouting zu präsentieren. Ja, das ist immer so eine Situation, also es ist niemand froh, wenn die Jungen an den Vereinen spielen. Ich will den Daniel zum Beispiel bei Huddersfield. Wenn ich mal praktisch alles so weit nicht mehr geht, zuerst bin ich froh, wenn ich spiele. Ich weiß auch, dass man dabei auskennt, dass durch die physische und mentale Belastung, wie frischer sind für bei uns zu spielen. Und die Jungen, die vielleicht nicht am Verein spielen, die nutzen dann natürlich auch national für sich zu weisen. Motivation für die Menschen ist vielleicht noch
bisschen wie groß. Der Fokus liegt dann kleine Match an. Das sind noch ein bisschen die Messagen, die ich von den Jungen schon raushören hundert. Also Vierfried das bei ihnen do für nationale Equipe können sie spielen, dann auch eine große Motivation, eigentlich mal eine individuelle Motivation für sich zu weisen. Die ist natürlich bei den Jungen, die Frust, den sie über Wochen dann auch abgebaut haben, weil die Situation am Verein nicht wirklich schwer ist. Die Frust bringen sie natürlich schon mal, aber die Motivation, sie würden Standard weisen, sie würden ihren Trainer oder ihren Verein weisen, dass sie sich irren. Dafür ist das immer eine Situation, okay, in dem nicht spielt, den könnte sich noch vielleicht mehr motiviert, wie in den immer spielt, die vielleicht ja, auch indirekt Messagen, man weiß ja, dass die Vereine, noch mal in Deutschland viele Vereine, denen sind die Freundschaftsländer in der machen, die sind nicht unbedingt glücklich, weil sie müssen Spieler, das heißt ja immer am Rennen, bei den Deutschen, dass die Spieler müssen freigestellt werden. So. Ich persönlich so Lust dazu, es war 5 Minuten noch nie bei der Nationalmannschaft. Wir sind froh darüber und Spieler, ich weiß, dass Spieler sind noch froh für zu kommen. Tendenz ist natürlich bei ihnen, die nochmal titulär sind, im Verein, die kommen, dass da vielleicht die Motivation für sich zu weisen ein bisschen größer ist wie bei einem Spieler, der nicht so fertig spielt. Weil er legitim ist.